Musik Die neue Woche beginnt mit einem wolkenverhangenen Himmel. Die Wolken sorgen gegen Mittag dann für ein leichtes Gewitter. Der Abend bringt Regen. Die Temperaturen bewegen sich im Tagesverlauf zwischen 15 und 21 Grad. Der Regen bleibt uns auch noch am Dienstag erhalten. Bei Temperaturen von bis zu 19 Grad zeigt sich der Tag kühl. Sonnenschein und ein paar Wolken gibt es am Mittwoch. Das Thermometer zeigt Werte von bis zu 24 Grad an. Der Donnerstag bringt einen Mix aus Sonne und Wolken. Werte von bis zu 25 Grad werden erwartet. Musik